Hallihallo ihr Lieben und willkommen zurück zu Genshin. Und ja, ihr seht richtig, es ist was passiert. Wir sind mitten in einer Szene. Ich war offscreen unterwegs in Tevat und habe nach Schätzen gesucht und so weiter und so fort. Habe ein paar Teleporter freigeschaltet, wie ich das immer so mache offscreen, wisst ihr ja. Und ja, ich bin Abenteuerstufe 32 geworden und ja, viele uns hier. Ich bin hier ein bisschen geil auf Belohnungen. Bin direkt nach Mondstadt gerannt. Ja, ich bin förmlich gerannt, um zu Catherine laufen zu können. Aber habe dabei irgendwas getriggert. Jetzt sitzen wir hier also. Ich habe gerade keine Ahnung, was ich ausgelöst habe. Hatte ein bisschen Angst, dass es etwas sehr Wichtiges ist. Und habe alles angeworfen, habe erstmal Fenster zugemacht, das ist nämlich schon mitten in der Nacht. Also falls mein VTuber nicht richtig funktioniert, ich habe ja quasi Scheinwerferbeleuchtung an. Ich habe keine Ahnung, wie das funktioniert. Gucken wir mal, ne? Ich meine, schlechter als sonst kann es ja auch nicht mehr laufen. Und ja, wir gucken jetzt einfach mal, was ich hier getriggert habe. Wenn das jetzt es wird nur eine Nebensache sein, also kann ich das ruhig an einen der Tage hochladen, oder welche nicht meine regulären Aufnahmetage sind. Aber wir gucken jetzt erst einmal. Vielleicht ist das hier auch gar nicht so wichtig, aber ich habe keine Ahnung, Leute. Ich weiß nicht, was ich hier gemacht habe. Okay, also, hier hat es angefangen. Ich habe sofort gestoppt und alles angeworfen. Ihr wisst also Bescheid, warum das jetzt passiert. Und ja, legen wir mal los, ne? Also Timäus hat mich angehalten. Der kleine Rabauke. Dabei wollte ich nur zu Catherine. Und er hat gesagt, Sucrose, in dem Paket, von dem du vorhin gesprochen hast, ist etwas Gefährliches drin. Okay. Ich weiß gerade wirklich nicht, was wir hier ausgelöst haben. Gucken wir mal. Ich habe es ja jetzt schon 10-mal gesagt. Los, wir legen los. Ach so, PS, ich kann gerade die Stimmen nicht lauter machen, weil, ja, das alles so plötzlich passiert ist und ich spiele, wenn ich kein Headset aufhabe, Genshin auf relativ leise, weil ich im Hintergrund Musik höre. Also werde ich es euch wahrscheinlich vorlesen, denn ihr hört wahrscheinlich nicht viel. Sehr viele wahrscheinlich. Aber wahrscheinlich ist das so. Okay, wir legen los. Also. You need to be careful when you're opening packages. I once had a friend mail me some research materials, and all the bouncing around in transit caused a reaction. Beim Aufmachen muss man auch vorsichtig sein. Als ich beim letzten Mal einem Freund geholfen habe, ein paar Forschungsmaterialien zu beschaffen, kam es aufgrund zu großer Erschütterungen beim Transport zu einer chemischen Reaktion. Oh, das ist schlecht, Kumpel. Once I opened it, it let out a stench that could wake the dead. Okay, ich lasse das mal trotzdem mitlaufen. Ich weiß nicht, wie gut ihr das hören könnt, deswegen spreche ich das nochmal nach. Also verzeiht mir, wenn das jetzt noch chaotischer ist als sonst. Nach Aufbrechen des Pakets schlug einem direkt ein frischer Geruch entgegen, der Tote erwecken könnte. Geil. Nein, da ist auch gar nichts Gefährliches drin. Sucrose oder Saccharose oder wie ich sie gerne nenne. Ihr wisst, ich habe für alle oder für fast alle Charaktere einen Spitznamen oder wie ich sie nenne, sehr liebevoll Zuckerdose. Ach, du süße kleine Maus. Das ist im Übrigen also meine Spitznamen, ne? Also nicht denken irgendwie, das ist abwertend gemeint. Nein, das sind alles liebevolle Spitznamen, die ich denen gegeben habe. Und Zuckerdose ist doch total niedlich. So, okay. Nachdem ich mich verteidigt habe, bevor überhaupt was losgegangen ist, geht es weiter. Die Alchemistin Sucrose aus Mondstadt, die sich für alle Dinge des Lebens stark interessiert, hat sich auf Bioalchemie spezialisiert. Ob es um eine Arznei geht, die die Nektarproduktion von Zuckerblumen erhöht, oder ein Sprühmittel, mit dem man Dämmerfrüchte frisch halten kann. Saccharose oder Sucrose oder Zuckerdose nutzt ihre Bioalchemie, um die Welt etwas bunter zu machen. Sie ist jedoch nicht so gut im Umgang mit anderen Menschen, was wahrscheinlich daran liegt, dass sie den Großteil ihrer Aufmerksamkeit auf ihre Experimente und Forschungen legt. Okay. Hey, Timaeus, what are you chatting about? Timäus, worüber unterhaltet ihr euch? And who might be... Und wer ist dieses süße Früchtchen? Hello you two. This is Sucrose. Oh, ihr seid es. Ach ja, das hier ist Sucrose. Hi, I'm Sucrose.
Hi. Albedo's assistant. If you have any alchemy-related queries, you could always ask me. Ich bin Sucrose. Oh, sorry, die ist noch gar nicht fertig. Ich bin die Assistentin von Herrn Albedo. Den haben wir auch noch nicht kennengelernt. Falls du irgendwelche Fragen zur Alchemie hast, frag mich einfach. Ich bin gerne bereit zu helfen. Nun, dann sei bitte zuerst einmal nicht mehr nervös. Wirke ich nervös? My apologies. I don't get out too often. I'm usually in the laboratory where there aren't many others to talk to. Tut mir leid, ich komme ja nicht oft raus. Normalerweise bin ich im Labor und da sind nicht viele Leute, mit denen man reden kann. That's okay. You don't have to force yourself. I'm unsure that once we get to know each other better, we'll become really good friends. Kein Problem, tu dir keinen Zwang an. Ach so, es ist ja Paimon. Kein Problem, tu dir keinen Zwang an. Wenn wir uns erst einmal besser kennen, werden wir bestimmt beste Freunde, nicht wahr, Anjo? Hey, aren't you the legendary traveler? Hey. The one who repelled storm terror? Anjo, bist du nicht der legendäre Reisende, der Sturmschrecken abgewehrt hat? Legendär ist ein bisschen übertrieben und ich verlange nicht einmal was für meine Autogramme. Ich würde das so gerne machen, aber nein. Sucrose ist einfach zu süß, da können wir nicht spitz antworten. Oh, spitz. I've heard so many stories about you. Always wanted an opportunity to research you up close. Ich habe so viele Geschichten über dich gehört, habe immer auf eine Gelegenheit gehofft, dich aus der Nähe zu erforschen. What do you mean research? Was meinst du mit erforschen? Ja, sorry, Paimon ist im Stimmbruch. Sorry, don't mind me. Oh, Entschuldigung, ignoriere mich einfach. Never mind. So, what were you two talking about just now? Übrigens, worüber haben Sucrose und Timeus vorhin eigentlich gesprochen? Sucrose received a strange package recently. Wir haben uns über das seltsame Paket unterhalten, das Sucrose erhalten hat. A strange package? Seltsames Paket? Yes. I believe it's from a Sumero scholar who came here to study in Mondstadt. It's most likely a thank you gift for collaborating on some research together. Ja, ein Gelehrter aus Sumero, der früher hier studiert hat, muss es als Dank für die gemeinsame Forschung geschickt haben. Huh? A package from an academia scholar? Oh, then there could be anything inside. Ein Paket von einem Gelehrten der Akademie? Es kommt Paimon vor, als sei darin nichts Seltsames. Aber da es ein Geschenk There ist... wasn't anything dangerous inside. Just a bunch of strange cards. Ah! Das ist das Kartenspiel. Ah, meine Güte, ist das alles schon lange her. Genau, da ist nichts Gefährliches drin, sondern nur ein paar seltsame Karten. I think I've seen Timaeus with some similar looking cards before. So I came to ask him about what they might be. Ich glaube, bei Timeus schon einmal so etwas gesehen zu haben. Deswegen bin ich hierher gekommen, um zu fragen, was es damit auf sich hat. You've seen me with some cards? Maybe those were the testing cards used for distinguishing reagents. Ähnliche Karten? Meinst du etwa Testkarten zur Unterscheidung unterschiedlicher Reagenzien? No, they didn't look like test cards. Here, have a look. Nein, das war es wahrscheinlich nicht. Hier, schau, so eine Karte. Oh, you meant these? Huh. Sucrose, have you really never seen these before? Aha, diese Art von Karte. Also, hast du bis jetzt noch nicht mit solchen Karten zu tun gehabt, Sucrose? No, never. Recently, I've been spending all my time up in the mountains working on cultivating pentatonic sweet flowers. Why? Is this an area of research that has started trending in the alchemical community during my absence? Hatte ich wirklich nicht. In letzter Zeit war ich voll auf damit beschäftigt, mich auf den Drachengrad um die Züchtung von 5-fach großen Zuckerblumen zu kümmern. Geht es um ein Forschungsthema, das in der wissenschaftlichen Welt aktuell viel Interesse findet? Erstmal Luft holen. You could definitely say that it's trending, but not as an area of research. It's a card game that's been getting really popular these days. Haha, nun, es ist zwar ein Thema, das aktuell wirklich viel Interesse findet, und zwar von vielen Menschen, aber es ist keine Forschung, sondern ein sehr beliebtes Kartenspiel. It's called Genius Es heißt geniale Beschwörung. Geniale Beschwörung? Das ist tatsächlich geniale Beschwörung. Geniale was? Nein, wir sind voll aufgeregt. Ja, Paimon hat schon ganz viel davon gehört, aber jetzt sieht Paimon zum ersten Mal so eine Karte. Kaum zu glauben, dass es sie sogar in Mondstadt schon gibt. Sind sie wirklich so angesagt? That's right. The game's been catching on lately.
The Yae Publishing House in Inazuma has even published a series of light novels based on the game. Das The stimmt. story is really good. Immer mehr Menschen spielen geniale Beschwörung. Das Verlagshaus Yaos Inazuma hat sogar eine Kurzerzählung über das Spiel herausgebracht. Sie hat eine wirklich fesselnde Handlung. It starts with a young guy in Sumeru who finds an ancient casket of tomes in the attic. He opens it and discovers that the soul of an ancient TCG player called the Crocodile King has been captured inside. Darin geht es um einen Jungen aus Sumeru, der im Dachboden des Hauses seiner Familie eine uralte Kodex-Schatulle findet und beim Öffnen der Schatulle feststellt, dass darin die Seele eines Spielers aus dem Altertum des Königs der Krokodile gefangen war. Leute, wer kennt Yu-Gi-Oh? Ich meine, ich weiß nicht, ob es jetzt die jüngere Generation, also unter, weiß ich nicht, so unter 20 vielleicht? Vielleicht kennt ihr Yu-Gi-Oh gar nicht. Ich bin ja nun schon eine alte Frau, ne? Deswegen kenne ich das, weil das war zu meiner Jugend der Shit. Aber falls ihr, ganz ehrlich, falls ihr Yu-Gi-Oh nicht kennen solltet, guckt es euch an. Ehrlich. Hört auf eine alte Frau. So. It turns out that the Crocodile King was King Deshret's viceroy, who battled an opponent named the Ibis King. During the match, the Crocodile King fell prey to his opponent's scheme and was sealed away in the casket of tomes. In grauer Vorzeit fiel der König der Krokodile, Vizekönig unter König Deshret. Oh, das ist mir zu viel König. Bei einem Duellritus dem finsteren Plan des Königs der Ibisse zum Opfer und seine Seele wurde von diesem in der Kodex-Schatulle versiegelt. After being unexpectedly released by the kid, the Crocodile King possesses him and helps him to gradually climb the ranks and become a legendary TCG player. Okay, Leute, ich wusste gar nicht mehr, dass das so eine krass heftige Anspielung auf Yu-Gi-Oh! Ist. Ja, doch, wusste ich, anhand der Karten und sowas. Also, werdet ihr noch mitbekommen, da gibt es einen Typen, ohne Witz, wie Yu-Gi-Oh! Aber dass die so krass eine Anspielung machen, das wusste ich gar nicht mehr. Nachdem er durch den Jungen gerettet wurde, verband sich der Geist des Königs der Krokodile mit dem Körper des Jungen, um ihm zu helfen, eine Legende des Kartenspiels zu werden. Timeos? Was ist denn? So gross. Interessierst du dich? Oh, jetzt rede ich über ihn drüber. Entschuldigung. Interessierst du dich auch für die Geschichte? Wenn du möchtest, kann ich dir das Buch ausleihen. I was just thinking about that time you requested an extension on your progress report deadline, citing personal reasons for the delay. Nein, ich kann mich erinnern, dass du letztes Mal gesagt hast, du müsstest die Frist zur Abgabe deines Berichts aus bestimmten persönlichen Gründen verlängern. I did go through a phase recently where I wasn't putting enough focus on my work, but it's under control now. I've committed to not even touch Genius Invocation TCG until I've made enough progress in my research. Vor einiger Zeit war ich tatsächlich einigermaßen faul, aber ich habe mich entschieden, geniale Beschwörung nicht zu spielen, wenn ich mal keine Fortschritte bei der Forschung mache. Well, that's unfortunate. Zu schade. Oho, was denn? Well, since it's a gift from a researcher I've collaborated with, I thought that I should at least try to learn the rules. That way, I could say that I at least tried to appreciate his gift. Immerhin wurde mir das Spiel von einem Gelehrten geschickt, der mit mir kooperiert hat. Ich will seinen Wunsch, mir mit diesen Karten eine Freude zu bereiten, nicht enttäuschen. Oh, right. And since it's a game from Sumeru, who knows? Playing it might even make you smarter. Richtig, wenn es von Gelehrten aus Sumeru erfunden wurde, wird man durch Spielen vielleicht intelligenter. Wenn du spielen möchtest, dann sag es einfach. Dann muss Paimon sie öfter spielen. Okay, fine. Paimon's curious and would like to give it a Okay, go. Paimon ist nur ein bisschen neugierig. It seems like we can't learn how to play it anytime soon, cause Timaeus has given up for a while. Aber es sieht so aus, als könnte Timeos uns geniale Beschwörungen nicht beibringen können, wenn er aktuell nicht spielen möchte. Well, research is my priority. Aha, immerhin ist die Forschung viel wichtiger. If you'd like to learn the rules of Genius Invocation TCG, then I'd actually suggest... Yeah, wir kommen jetzt rein! Falls ihr mehr über die Regeln von geniale Beschwörung lernen wollt, empfehle ich euch zur Taverne zum Katzenschwanz zu gehen. Zum Katzenschwanz? Also Margarets. Yep, that's the place. It's where everyone in the community goes to play when they have time. They gather there, trade cards, and they're very welcoming to new players. Genau da. Zum Ausruhen spielen viele zum Katzenschwanz. Geniale Beschwörung und schenken sich gegenseitig Karten. Gegenüber Anfängern sind sie sehr aufgeschlossen. Trying to learn the rules can be intimidating at first, but it's a lot of fun once you get the hang of it. Jetzt hören sich die Regeln vielleicht furchtbar kompliziert an, aber wenn ihr einmal anfangt, habt ihr ganz schnell alles drauf. Traveler? Paimon?
Let's go to the cat's tail. Verstanden. Anja Palmer, lasst uns in die Taverne zum Katzenschwanz. To be honest, Um ehrlich zu sein, talking about the game has also ja. piqued my curiosity. Hat mich den Bios auch sehr neugierig auf geniale Beschwörung gemacht. What are we waiting for? Let's get going. Dann lasst uns keine Zeit verschwenden. Los geht's! So, jetzt hat das natürlich doppelt so lange gedauert, weil ich es nochmal vorgelesen habe. Aber ich weiß nicht, wie krass ihr das hören könnt. Das Problem ist einfach, dadurch, da ich von DaVinci die kostenlose Version nutze, weil mir die Version zum Kaufen ein bisschen zu teuer ist, kann ich halt nicht viele Funktionen verwenden. So ist das halt, wenn man etwas kostenlos verwendet, ne? Da hat man nicht so viele Möglichkeiten. So, aber bla bla bla. Rein mit uns. Ich zeige euch das jetzt einfach mal. Das Kartenspiel kam vor, ich weiß gar nicht, vor 3-4 Monaten. Welcome to the Cat's Tail. Ah, it's the Traveler in Paimon. What a nice surprise. So, ich muss euch jetzt das ja jetzt nicht mehr vorlesen. Ne? Ich habe ja jetzt lauter gemacht. Oh, and Sucrose the Alchemist. It's been a while, hasn't it? I'm afraid I've already told you before. Ja, die Fur from the Katze. Cat's Tail staff is not for sale, no matter how much Mora you offer. Don't worry, Margaret. We're not here for that research project I told you about last time. Forschung von damals, Felder Mitarbeiter. Sucrose, what kind of experiment were you trying to do with the cat's tail? I just wanted to da, test guck out mal. some hypotheses, and I needed some materials. But we can talk about that later. Okay. Actually, Margaret, we're here to learn more about Genius Invocation TCG. Sucrose erklärte Margaret den Grund ihres Kommens. Ah, Genius Invocation TCG. We were just talking about that game. Okay. You see, more and more people have been gathering at the Cat's Tail to play. So I thought, why not have a dedicated staff to serve the new customers? Okay. Miau, uhu, da ist Prinz. Allow me to interpret. Prince says that the word customer is much too loose of a term, and we should instead refer to anyone who loves dueling with cards as TCG players. Oh, ich liebe es hier. My mistake. So it seems I haven't introduced you yet. This is Prince and Shuyan. They will be in charge of taking care of our TCG players. I'm afraid I must correct you there, ma'am. Only Prince, the strongest and most formidable TCG player of all, is capable of providing valuable guidance to our new players. The average player is incapable of grasping the subtlety and sheer genius behind Prince's every play, and he has no choice but to rely on me to communicate with everyone. Wow, another guy who can understand animals. Habe ich den gerade abgewürgt? How can you use such a crude word as animal to describe the one and only Prince? Es ist He is Prinz. special and the only one of his kind. Mann. Such a... Ups, sorry. Miau. Ja. Oh? What's that? Shuyan. In the eyes of the common folk, I look no different than any other ordinary cat. It's a natural mistake to make and you shouldn't overreact. No. Oh, ich drück den immer weg, ne? Ich denke immer, der ist fertig. Communicating with the cat. Seriously, how can he get all of that from a simple meow? Beeindruckend. Das ist wirklich sehr merkwürdig. Yes, it was the sacred duels of Genius Invocation, TCG, that formed and cemented our bonds of mutual understanding. It's my firm belief that by simply playing the game, players can develop a deeper level of understanding between one another. So, playing Genius Invocation TCG fosters some sort of a telepathic link between players? Somehow Paimon doubts that. Anyway, if you'd like to know anything about Genius Invocation TCG, then please ask Shuyan. Okay. Who will ask Prince. Okay. Though I'd love to explain more myself, it's time for my daily walk. Ja, I'll let alles Prince klar. play a game with you and walk you through all the rules.
Just as a seasoned warrior can foresee the path of his opponent's sword, so too can I, as a TCG master, predict my opponent's every play. Warum hört It sich would das be gerade an wie improper to teach a Fischl? newcomer to the art of the card against one such as myself, and I must therefore politely decline. Oh. That's what Prince said. Oh, That's what Prince he said. doesn't wanna play with us, huh? Fine, then Prince doesn't have to. Okay, lass uns Play you spielen. instead. I'm sorry, but from the day I met the mighty card master Prince, I swore an oath that my hands would live solely to hold the cards and Okay. not to play them. Katzen. I will never Oh. play another match of my own again. Ja. Katzenkrallen sind wirklich ungeeignet, um sich Karten zu krallen. Was für eine komplexe Hintergrundgeschichte. If Prince is unwilling to play, then I guess we should look for an alternative. How about this? Diona! Leona! Blah, blah, blah. What is it? I'm pretty busy over here, you know? Diona. Diona, die Wirtin von Zum Katzenschwanz, hasst jeglichen Alkohol, hat aber ein seltenes Talent beim Mischen von Getränken. Egal um welche Art von Wein es sich handelt, er wird unvorstellbar köstlich, nachdem er von ihr gemischt wurde. Ihr hervorragendes Talent zum Mischen und ihr niedliches Aussehen mit Katzenohren und Katzenschwanz machen Zum Katzenschwanz besonders beliebt. Denkt aber daran, Dionas Ohren und Schwanz sind nicht zu berühren. Sonst bekommst du Ärger, wenn sie wütend wird. Why is it that every player that sets foot in here to play Genius Invocation TCG has to have a drink? Ugh! Don't they have any clue that the key to playing a game is the ability to think straight? Seriously, games and drinks don't mix. Don't they get that? Ja, ist ja gut. Bleib locker, Diona. What can I say? As the tavern owner, I can't help but feel happy to hear this. Anyway, I see you've been working hard, so I thought you could use a break. So why not come over here and teach these customers the rules of Genius Invocation? Ha! Yeah, what kind of break is that? I'd rather not. Oh, why are we letting all these loafers come in here to play Genius Invocation TCG anyway? All it does is encourage more people to come to the bar for a drink. You know, if drink sales keep going up like this, pretty soon Mondstadt's alcohol industry is gonna reach new heights. Looks like my first step in destroying Mondstadt's alcohol industry should be stamping out the spread of Genius Invocation TCG. My dear, you are quite mistaken. You said it yourself, a clear mind is necessary to win. Soon, their thirst for victory will overcome their thirst for alcohol. Prince speaks the truth, Diona. Not only is the spread of Genius Invocation TCG no obstacle to your goal of destroying Mondstadt's alcohol industry, it could even support you in this endeavor. Could it really? Sure, why not? Alrighty then, our 2 customers are waiting to learn. Shuyan, let's put you on drink mixing duty for now. But Shu Yan is destined for a far greater purpose. Alter. Shuyan, drink mixing, now. Now. Oh, okay. Ooh, all right. We'll need some space to learn. Okay, Leute. Hups. Weggeklickt, weil ich zu geil drauf bin. Wah! Okay, let's go through the rules. First things first. You'll be needing Ich your hab kein deck, so Deck. place that on the table. Deck? Yes. You should have built a deck. You know, Yeah. a set of cards that meets the bare minimum requirement to play the game. What's with the blank stares? Come on. Don't tell me you came to learn Genius Invocation TCG without bringing any cards. Nicht ganz mit leeren Händen. Habt ihr hier ein Übungsdeck? Yeah, we need a practice deck. Can't you just let us use one? Psh, there's no such thing. Warum nicht? Okay, let me think. To learn the game, you'll need at least 2 character cards to switch between. Oh, that reminds me. A few days ago, when I was closing up for the night, I noticed a customer had left a couple of character cards on the bar counter. Maybe you could use those for Ja, now. gerne. Are you sure that's okay? Natürlich. It's all
already been a few days and he still hasn't come back to claim them. Who knows? Maybe he left them here on purpose. Ja, für uns. Oh, okay, yeah, I got them here with me. You know, just in case the customer came looking for them. Not because I like to play the game or anything. Alright, so now we have Dio, das ist so character geil. cards. That's everything we need, right? Yep. So, are you ready to start? Lasst uns anfangen. Zeit für ein Duell. Alright, then let's begin. So, jetzt lernt ihr etwas über dieses Kartenspiel. Welcome, Hallo! welcome to the world of Genius Invocation TCG. Wuhu! Simply put, this is a game where you control character cards to duke it out with your opponent. Yes. Once you've Oops. defeated all of your opponent's character cards, victory shall Ist be yours. mein Sieg. Now then, you're gonna need a character on the field to start. Okay, wir nehmen die Lucke. Ja, hallo, ich drück Let's doch. go. Mann. Ich greife zuerst an. Würfelphase. First, we roll 8 elemental dice at the start of every round. Yes. Das ist halt ein Glücksspiel. Wenn du hier Pech hast, alter Schwede, dann hast du eigentlich schon bald verloren. Oh, ja, es sieht Dice gut aus. correspond to elemental energy. We'll be spending these dice to perform Ich weiß nicht, ob das gescriptet ist. Bestätige das Würfelergebnis. Ja, das nehmen wir. Zugphase. Ich bin dran. Ich bin dran. Once the roll phase is over, you'll enter the action phase, where the real game starts. Okay. During the action phase, you can spend elemental dice to perform various actions. Okay. Of course, the most common action is to use character skills. Gut, let's go. Deluxe Elementarfähigkeit kostet 3 Pyrowürfel. Nach dem Auswählen der Fähigkeit werden die zu verbrauchenden Elementarwürfel automatisch ausgewählt. Ja. Sengende Klinge kann 3 Punkte Pyroschaden verursachen. Genau, hier können wir das dann nochmal schön sehen. Es ist halt wie Kartenspiel, ne? Also wie Yu-Gi-Oh!, ich weiß nicht, Pokémon. Pokémon habe ich nie gespielt. Ich glaube, Magic ist auch so ähnlich. Da habe ich aber auch nie gespielt. Ich habe tatsächlich damals Yu-Gi-Oh! Karten gehabt. Not bad. You just made your first attack. During the action phase, both sides will take turns making their moves. Ja. After you use a skill to attack your opponent, it's their turn to attack. Yes. Nein, lass die Luke in Ruhe. And as you can see, once the enemy finishes their move, it's our turn again. Ja. Erneut angreifen. Tschu. Dein Wurf hat dir 2 Omniwürfel beschert. Genau, die Omniwürfel sind Universalwürfel. Die werden einfach dann für jegliche Elemente verbraucht. Now, these are Omni-Element dice. Genau, They can sagt be sie jetzt spent auch on nochmal. any move, so we're gonna use them to pay for the Pyro dice. Okay, klicke ich weg. Habe ich euch ja gerade gesagt. Müssen wir ja nicht doppelt hören. Oh, habt ihr das gehört, ey? Beim Einatmen bin ich im Pipe That was verreckt. pretty good. That's one opponent down for the count. But the game has only just begun. Remember? You have to defeat all opponents Ja, to win. das kriegen wir hin. Dein Gegner ist am Zug. So, wir müssen jetzt neu würfeln, weil wir keine mehr haben. As much as we'd like to Genau, attack wir haben again. keine Würfel mehr. Also muss ich die Runde beenden. So, das klicke ich jetzt mal weiter. So, Runde beenden. Genau, und dann würfeln wir erneut. Genau, der Gegner beendet auch. Wenn der Gegner... Also der Gegner hätte mich jetzt noch angreifen können, wenn er genug Würfel gehabt hätte. Fresh new round. Woohoo. Genau. Aber da er auch beendet hat, beginnt die neue Phase. Time to roll the dice again. Ja. That's how we're gonna get the elemental energy we need after all. Würfelphase. Gib mir was Schönes. Ooh, that's some terrible Okay, luck. das ist gescriptet hier. There's no way we'll be able to use. But don't worry, situations like these are why Genau, we have the einmal option to dürfen wir neu re-roll würfeln. once per round. You can select all the dice that you don't like and re-roll them. Sorry, wenn ich euch das jetzt hier einfach vorwegnehme. Ich bin zu geil auf Spielen. Ah, naja, ist ja nicht unbedingt viel besser. Ja, okay, es geht. When the action phase begins, the player who first chose end round in the previous round takes their turn first. This means that since you finished first the Genau. last round,
you'll be the first to start this round. Let's go! Let's learn a little bit about energy and elemental bursts. Each time you use a skill, your character will gain 1 energy. Genau, das ist hier. Ah ja, okay, wird jetzt nochmal gezeigt. In der letzten Runde hast du 2-mal Fähigkeiten angewendet, was bedeutet, dass du 2 Aufladungspunkte erhalten Once hast. D-Luke's energy is full, he can use a powerful elemental burst. But Genau, das still one short. ist dann quasi sein Ultimate. Never mind. Let's start with the normal attack instead. Yes. Let's D-Luke's go. normal attack only needs 1 pyro die and 2 other dice of any type. Achso, ihr könnt es gar nicht so sehen, ne? Naja. Ist halt so. Also hier, die Würfel könnt ihr nicht komplett sehen. In any case, your normal attack needs fewer pyro dice than your elemental skill. Okay, klicke. Genau, und jetzt hat er sein Ultimate. Genauso wie die Elementarfähigkeit gewährt dir auch der Standardangriff nach dem Anwenden einen Aufladungspunkt. Und jetzt wird das hier freigeschaltet. Now we have 3 energy, plus we have enough pyro elemental dice left over. It's time to use your powerful elemental burst! Let's go! Wende D-Luke's Spezialfähigkeit an. Die Spezialfähigkeit Dämmerung kann 8 Punkte Schaden verursachen. Nutze sie, um die letzte Figur deines Gegners zu erledigen und den Sieg einzufordern. Schalt deinen Gegner mit der Spezialfähigkeit aus. Burn! Kampf beendet. Würfel bringt mir Glück. Also das ist hier jetzt wirklich eine reine Erklärung. Falls ihr da jetzt nicht so Interesse dran habt, ist es auch vollkommen okay, wenn ihr abschaltet. Manche mögen ja solche Spiele nicht. Next up, it's time for your second character card. Kaya! Kaya! Take the stage. Würfelphase. Oh, it seems like any move by Kaya is gonna cost quite a lot of cryo Ja. dice. Okay, also austauschen. Naja, gut. So, wähle Kayas Elementarfähigkeit aus. Kayas Elementarfähigkeit kann Kryoschaden verursachen. Also ist genau das gleiche You'll cause your target to be affected by cryo. wie mit D-Luke, nur eben, dass es Kryo ist. Wende Kälteatem an, um deinen Gegner das Kryo-Attribut zu verleihen. Cool it. Cool it. Good! Now our opponent is affected by cryo. This is a good time to learn about elemental reactions. Different types of elemental damage affect enemies with different elements. When a character is affected by certain elemental combos, an elemental reaction will be triggered. At the moment, your opponent is affected by cryo, so we should try and use a pyro skill on them. Looks like we have to switch active characters, though. Oh, that reminds me. Both sides must have one active character, while others are considered standby characters. Genau, die aktive Figur befindet sich in einer weiter vorn liegenden Position als die inaktiven Figuren. We can only use the active character skills. Now, if we want to use the skills of our standby character, we'll have to switch them to the active character. Okay. In this case, we'll have to switch to D-Luke in order to use his skills. Okay, also wähle D-Luke und dann You zack. can spend 1 elemental die of any kind to switch a standby character to the active character. Let's Wechseln finish bitte. this swiftly. Switching characters is an action, just like using a skill. So once it's done, it's your opponent's turn. Huhu. Most skills can only target the active character. As you can see, your opponent just attacked D-Luke. Alright then, now that D-Luke is our active character, it's time to use his skill. Gut, dann let's Because the go. opponent is already affected by cryo, dealing pyro damage triggers the melt elemental reaction. When triggered, melt increases damage dealt by 2. Ja, This will allow you to deal loads of damage in one go. Genius Invocation's elemental reaction system is
Pretty cool, huh? Oh ja. Let's go. Schmelzen. Gewonnen! Zum nächsten Duell. Ich weiß gar nicht, wie viele es gibt. Ach so, ich glaube 4. Jetzt kommt das. Next up, let's learn how to use card types other Yes. than character cards. These cards are all known as action cards. Each time a match starts, you have to draw 5 action cards to form your starting hand. Okay. Würfelphase. Let's go. Oh, es ist ja alles shitty. Uh-oh. Looks like we don't have any elemental dice we can spend to make an... Ja, also alle Würfel. Uff. Was zur Hölle? Seriously? We still don't have any usable dice even after that reroll? Nee, haben wir nicht, weil das gescriptet ist, Baby. Well, never mind. Even in cases like this, we can still attack. Ja. We just need to put the action cards in our hand to good use. Don't underestimate action cards. They can grant all kinds of support and buffs to your active character. Take this one, for example. Die Hand vergrößern. Wähle weißes So Eisengroßschwert. playing this action card will require 2 of these. See the symbol? Yeah. That means you'll need to play elemental dice of the same type. Ja. Some other cards will cost you these instead. The cost requirements for these are much more lenient. You can spend any kind of elemental dice. We'll cross that bridge when we get there, though. For now, just play this action card. Alles klar. Let's go. Ja, Karte ausspielen. Verbrauche 2 Würfel, um die Waffe anzulegen. Ja. So, playing an action card from your hand is a form of fast action. Fast actions do not end your current turn. Simply put, you can continue to act even after playing an action card. Yes. Well then, you have your blade. But wait, D-Luke's elemental skill costs 3 pyro dice, and right now, we don't even have 1. Well, not a problem. This is where we can use a more advanced mechanic known as elemental tuning. By discarding 1 card from your hand, you can convert 1 elemental die into the element of your current active character. Jetzt. And this card isn't useful right now. So, we might as well use it for elemental tuning. Alles klar. Let's go. Wähle Magieführer. Und die schieben wir dann hier hin. Und können, wie ihr seht, einen Elementarwürfel in Feuer umwandeln. Sometimes, you won't be able to perform any actions you want to because you didn't roll the elemental dice. Oh ja, das ist mir schon so Unlike oft in Genius passiert. Invocation TCG, keeping up a constant flow of combat is much more important than the number of cards you have. In this case, well, let's just take all these useless cards and use them for elemental tuning. Oh yeah. Just like playing cards from your hand, elemental tuning is a fast action. Come on, hurry up! Ja, ist ja Diese gut. Elemental Tuning- Okay, machen wir. Zack. Und zack. So, jetzt haben wir 3 und können ihn Would angreifen. you look at that? Genau. Und... Because you have the white iron greatsword equipped, Searing Onslaught will deal 1 extra damage. Ja. Oh, ich habe sie weggeklickt, ne? Ulalalala. Zum nächsten Duell. Now comes the final Woohoo! part. Oh yeah! In a real match, you can make adjustments to your initial hand. At this time, we can select any number of cards in our hand to shuffle back into the draw pile, and then draw the same number of new cards. Wähle süß mariniertes Hühnchen und Favonus-Kathedrale aus. Genau, und die können wir jetzt austauschen. Und bekommen, naja. Once you have confirmed any adjustments you wish to make to your starting hand, both players have to select their starting active character at the same time. Oh boy, this one's a real doozy. Ja. We gotta take it out front. Let's see how you do this time. Remember, start by selecting your initial Ja, sehr starting character. gut. Ich wähle die Lucke. Die Lucke wie immer. Die Lucke nutze ich tatsächlich sehr Let's oft. finish this swiftly. Okay. Ich greife an. Würfelphase.
Was haben wir hier? Naja, gut, okay. Hey, look at you! You sure are getting the hang of these roles. Now let me teach you one last trick. Okay. For it, you can preview your opponent's actions. I mean, that is to say, you can read their intent. Intention des Gegners Check it lesen. out. So here's where you can see all your opponent's intentions for this round. All your opponent's intended actions for the round will be listed here in order. Reference this to come up with effective countermeasures and easily defeat your opponents. Well then, that's the end of the tutorial. You're on your own from here. May victory be yours. Keine Sorge, ich habe Yami neben mir. Ich meine natürlich, den. Wie hieß hier der Typ? So, zeig mal her. Einmal das. Karten ausspielen. So. Verbrauch beim Anwenden von Fehlen oder Anlegen von Talent durch die Figur. So. Und dann Heidewitzka. Tschu, tschu, tschu. Mein Zug. Ich beende aber, denn ich habe keine Würfel mehr. Ah, okay. Ist der doof? Der hätte noch ballern können. Naja, egal. There's one more thing I almost forgot. Every time you hit an end phase, you get to draw 2 cards from your action cards pile. Okay. Remember, you have to make use of both your elemental dice and your action cards to win. Okay. Let's go. Ich greife wieder an. Würfelphase. Was kriegen wir? Oh mein Gott, das sieht ja... Gib mir irgendwas. Oh, okay. Damit können wir arbeiten. Mein Zug. Ich bin wieder dran. Pupu! Ja. Aber du bist jetzt fällig. Das Herz der Karten sagt, dass ich gewinne. So. Und goodbye, Kumpel. Gewonnen! Geniale Beschwörung ist ein temporeiches Kartenspiel voller Spannung. Stell deine Decks aus Figuren und Aktionskarten zusammen und fordere die verschiedensten Gegner am Spieltisch heraus. Zu Beginn jeder Runde erhältst du 8 Elementarwürfel und würfelst damit. Nach dem Wurf hast du einmal die Möglichkeit, mit einer beliebigen Anzahl Würfel erneut zu würfeln. Elementarwürfel sind 8-seitige Würfel, mit denen man 8 Würfelergebnisse auswürfeln kann. Jedes Würfelergebnis kann neben den 7 Elementarwürfeln Kryo, Hydro, Pyro, Elektro, Anemo, Geo und Dendro auch Omniwürfel enthalten, die man als beliebiges Element verbrauchen kann. Alle möglichen Aktionen müssen durch den Verbrauch von Elementarwürfeln ermöglicht werden. Aktion. Fähigkeit anwenden. In der Zugphase kannst du Elementarwürfel verbrauchen, um die Fähigkeiten der aktiven Figur einzusetzen. Um die gegnerische aktive Figur anzugreifen, besiege alle gegnerischen Figuren, um den Sieg davonzutragen. Figur wechseln. In der Zugphase kannst du einen beliebigen Elementarwürfel verbrauchen, um die aktive Figur zu wechseln. Karte ausspielen. In der Zugphase kannst du Elementarwürfel verbrauchen, um Aktionskarten auszuspielen. Darunter sind Ausrüstungskarten, mit denen bestimmte Figuren verstärkt werden, Unterstützungskarten, die fortlaufend Verstärkungseffekte verleihen und Ereigniskarten, die sofort nach dem Ausspielen einen sofortigen einmaligen Effekt auslösen. Effekt. Elementarabstimmung. In der Zugphase kannst du Karten abwerfen, um den Elementartyp von Elementarwürfeln zu ändern. Für jede abgeworfene Karte kannst du den Elementartyp, zu viel das Wort Elementar, eines Elementarwürfels zu der aktiven Figur umwandeln. Runde beenden. Nach Abschließen der Aktionen in dieser Runde kannst du die Runde beenden. Der Kartenbeschwerer, der seine Runde zuerst beendet, erhält die Vorhand in der nächsten Runde. Nachdem beide Seiten ihre Runde beendet haben, die Runde endet. Beide Seiten ziehen 2 Karten, um eine neue Runde beginnt. So.
Hallo? Hallo? All right, cool. Those are the basics. Did you get all that? Yes! What we just played was an adventure challenge designed specially for new players. Okay. Genius Invocation TCG can be played in duel mode, where each player brings 3 character cards, or in adventure challenge mode, with a fixed deck for each challenge. But the rules are all the same. As long as you understand the basics, then you should be able to take on any of those rowdy booze hounds. Although I feel there are still many details to grasp, I think I understand the basic premise of the game now. That was quite the detailed explanation. Die I Lucke! didn't know the Cat's Tales famous mixologist had such an eclectic skill set. What? Oh, when did you get here? I stepped in while you were in the middle of your explanation. I hope I didn't dampen the mood. Natürlich nicht. Nein, gar nicht. Ah, wann bist du denn hier aufgedacht? You snuck in without making a sound. Anyway, what are you doing here? The Cat's Tail is a player in Mondstadt's alcohol industry. Naturally, you have some collaboration with my winery. I'm here today to discuss a few items of business with Margaret. Too bad she just left. Die But if you Hintergrundmusik head ist off right geil. now, you might still catch up with her. Never mind, it's nothing urgent. In fact, I think I'm now more interested in this card that you're using to teach them the game. Das ist meine, die kriegst du nicht. Wait, this card? It's D-Luke's character Woohoo! Du bist berühmt! Although I have some degree of experience with Genius Invocation TCG, seeing this particular card is a first for me. A customer left it behind a few days ago, but he wasn't even playing the game while he was here. Oh? And what sort of a customer was he? He wasn't wearing an eye patch, okay? He had a light complexion and a super serious look on his face. He wasn't much of a talker and looked like he was Ja, just ja, drinking his worries ja, away. ja. Das hört sich ganz nach Kaya an. Eye patch, Ja. you say? Bestimmt Kaya. I was trying to give the opposite description. Ja, natürlich hast du es but so I just ended up verraten. giving it away. Sorry, guard captain. Don't worry. Somehow, I don't think he'll be giving you any trouble over it. So, what about the D-Luke character card? I don't mind. It's just a card with my image on it. I didn't expect D-Luke to be familiar with Genius Invocation TCG. The game has been catching on lately. It's hard to go anywhere without hearing it mentioned. Every now and then, I'll sit down and play a game with the customers in Angel's Share. Möchtest du jetzt eine Runde spielen? Dann ist es jetzt Zeit für ein Duell mit mir. I was hoping we could play a game, but this issue of someone leaving a character card with my image of the Cat's Tail is very intriguing. It's getting late, and someone has some explaining to do. We'll have to have that duel another time. Okay, kein Problem, Good. Babe. Then I'll take my leave. Goodbye. Kannst ruhig bleiben. Hottie. Ja, schwing dein Hintern. Don't let... Uh-oh. Guard captain. Ja, er kann jetzt rennen. Kaya will be alright. Keine Sorge. Now that we are familiar with the rules, why don't we try playing a game of Genius Invocation TCG? Okay. Ooh, 2 new players having their first ever duel. This sounds like fun. But in order to play an official duel, you need to have 3 character cards. Remember, a complete deck has to have 3 character cards and 30 action cards. Then, let's use my cards. These were mixed in with all the others I had received. And I didn't know what they were for at first. But now that we've learned the rules, I can see that this one must be the Sucrose character card. Now, it looks like we each have the Kaya, D-Luke, and Sucrose character cards. So why don't we have our first duel? Dein Wunsch sei mir Befehl. Let's duel. Duell. Okay, lass mich mal kurz gucken. Die kann weg. Ne, die wechseln wir mal.
Ich habe keine Ahnung. Ich spiele selten Unlike the adventure dieses challenge Spiel. we tried previously, duels are true tests of strength between two players. Also es macht zwar Spaß, aber ja, In a man hat halt duel, oder your ich habe halt opponent keine can Zeit also use action großartig. cards, and they'll also be able to grab Ja. new cards during it at the same time. Your opponent must also spend elemental dice to take actions, so you'll be unable to view their intent. Are you ready? It's time for some exhilarating fights to the bitter end. Denn man muss ja richtig ein Deck herstellen und so weiter. Da hatte ich bis jetzt nicht die Muße. So. Wem? Achso, okay. Du weißt noch nicht, wem da einsetzt. Dann nehmen wir die Lucke, wie immer. Sieht ja mal ganz Banane aus. Oh, der wurde zurückgekickt. Habt ihr das gesehen? Verdammt. Okay. Hau rein! Oh, du hast das Schwert gekriegt. Mann, hast du ein Glück. It's my turn. Nee, wartet. Ja. Oh, nein. Zurück. Hä? Wieso? Oh, okay, dann eben anders. So. Mein Zug? Oh, der hat zuerst beendet. Verdammt. Dann darf sie zuerst ziehen. Beziehungsweise, die darf die Runde beginnen. Ja. Komm, gib mir ein bisschen Feuer! Oh mein Gott. Das ist wieder so typisch Gacha-System, ne? Alles klar. Was ist das? Ja, was mache ich denn jetzt? Okay. Wieso beendest du denn jetzt schon wieder deine Runde? Bist du doof? Du kannst ja nur spielen. Ah, Mann. Oh nein, beinahe. Kann sich noch um Stunden handeln, ihr Lieben. Mann, was ist denn los? Oh, danke. Ich liebe diese Zugphase. Was habe ich denn hier? Okay. Ach so, ich bin ja gar nicht dran. Das ist jetzt blöd. Ich will eigentlich den Zug gerade gar nicht verschwenden. Wir machen es mal so. My research. Darn. I didn't factor that into the equation. Ja, alles klar. Mein Gegner ist am Zug. Der beendet schon wieder? Hä? Ich baller dir jetzt einen rein. Das ist dir schon klar. Boah. Okay. Ich meine, es wird nachher noch viel. Das ist jetzt halt der Anfangskampf, ne? Ja, mein Gegner hat die die Vorhand, die Überhand. Yeah. Nein, ich bin nicht dran. Okay. Ho. Goodbye, die Lucke. Fake die Look. Ich hab den richtigen. Oh, I wasn't expecting that. Wartet mal.
Wie, was? Warum ist die... Okay. Ja, irgendwie, weiß ich nicht. Kann ich nichts anfangen, großartig. Ich bin weiter am Zug? Hä? Hat er schon wieder seinen Zug beendet? Also sie, ich spiele ja gegen Sucrose. Okay. Wuhu! Runde beenden. Wie viele Karten sie hat, meine Güte. Oh. Deswegen spiele ich auch nicht so gerne Karten. Wie ihr ja inzwischen wisst, bin ich in Gacha Spielen nicht gerade oder habe ich nicht gerade den Glücksgriff des Jahrtausends. Und genauso ist das hier. Oh! No excuse or defeat. Ready when you... Okay. One character card defeated. Du hast trotzdem verloren, Mädel. Goodbye. Dodge this. I'm not done. Aber ich glaube, man konnte auch gar nicht verlieren. I can't believe I lost when we had the exact same character cards. The rules must be more complicated than I first thought. Nee. Das ist einfach nur ein Glücksspiel. Every decision is a difficult trade-off in this game. If there was only a way to transplant the arms of the two standby characters onto the active character's body. Du musst einfach nur an das Herz der Karten glauben. That's not how the rules work, Sucrose. Don't be a sore loser. That kind of thing is looked down on in TCG circles. Oh, I am sorry. I was beaten fair and square. I know that. I just can't stand losing. But it was a fun match. Ja, gut gekämpft. Sucrose, du bist auch wirklich stark. Paimon didn't know you could get so competitive, Sucrose. I always get a little upset when I lose. It's like that with my research Also too. spielen wir nicht Mensch, ärger dich It always nicht. gets to me when my experiments don't go as planned. Especially when there's an alchemy genius like Albedo around to compare myself to. You lost me at alchemy and experiments. But I'm pretty sure it's normal to feel that way. Playing cards is no different. Each game you lose makes you want to win the next one to settle the score. And the desire to win pushes you to improve your strategy and build a better deck. Seizing victory through a winning combination of luck, skill, and experience is where all the fun of Genius Invocation lies. But what if you keep trying and never win a single game? A losing streak, yeah. That'll definitely get you down. But it's way better to keep trying until you win than to just accept you're a plain old loser and give up. You make a good point, Diona. Besides, Sucrose, you're already making great progress. It'd take at least 8 of our regular booze hounds to match your level. Ja, ein You wirklich played well tolles, this last match. ein wirklich tolles Thank Duell. you. I'm just a little disappointed to lose, that's all. But Genius Invocation TCG is a really fun game. Good! Having fun is the main thing. If you ever want to play again in the future, feel free to come by the Cat's Tail. Ja! But don't expect me to play with you. I just mean, this place probably has the right atmosphere. I'll definitely be back. Alright. Ich komme I auch think you should zurück. have all the basics down by now. I need to get back to bartending. Shian's likely been busy making his tavern more popular with his delicious cocktails. Pui, pui, pui. And we can't have that. Huh. Burning Mondstadt's wine industry to the ground keeps me pretty busy, you know. So if you need any more help, go bother Shian. Sprich mit Julian. Okay. I see. So you have now grasped the rules of Genius Invocation TCG. That's right. The Traveler, Sucrose, and Paimon are TCG players now. Oh, hat Paimon auch mit Karten gespielt? Paimon picked it up from watching you and Sucrose. Becoming a TCG player is not as simple as that.
You cannot call yourselves true TCG players until you have passed the test. Sobering words from Prince there. But I'm afraid he's right. To become official players recognized by the Genius Invocation TCG Society, you have to pass the test. Eine Prüfung? Yes, although to be honest, it's not that difficult. Basically, to become an official and recognized TCG player, you have to best 3 opponents in a duel. So, you have to win 3 duels against 3 different opponents? The duel you just played can count towards this tally. I agree. Although I didn't get to observe the match myself, I did listen along, and from what I could hear, you both performed at a rather high level. Same way you can hear what Prince says? A well-trained ear is a basic skill expected of anyone hoping to become a TCG master. But back to the matter at hand. The Traveler only needs to beat 2 more opponents to become an official TCG player. Sucrose, you may have lost the last duel, but don't be disheartened. I can assure you that winning 3 games is well within your ability. But first things first, Shuyen. Before that, our TCG newcomers should receive their free gift. Ah, yes, my goodness. Free Completely gift! slipped my mind. I'm lucky to have Prince here to remind me. Everyone who wants to start playing Genius Invocation TCG is entitled to claim a free casket of tomes. Eine Codex-Schatulle? Haben wir es irgendwo schon einmal gehört? Oh, Timaeus mentioned it, didn't he? It was from the light novels he's been reading. The thing that the main character found in his attic. Oh, that's right! The soul of an ancient TCG player was trapped inside, right? So the casket of tomes is actually real? Well, actually, all card cases in Genius Invocation TCG are called caskets of tomes. Not only do they provide a reliable and sturdy container to store your decks, they can also sense when other people in the area are also carrying a casket of tomes with them. Oh, Paimon can guess what you're gonna say next. The reason they can sense each other is because they have the souls of ancient TCG players inside. That would mean an extraordinarily high number of people in history have been turned into disembodied souls as a consequence of playing card games? No. The real reason that it can sense other caskets is because it holds a nifty little mechanism invented by Sumeru scholars. Darn, what a letdown. So können wir andere zum Spielen finden. Toll, ein Spielersuchgerät. Alright, now let's see this casket of tomes already. All caskets of tomes are issued by Margaret, so you will need to see her to claim yours. Probably for the best. If Prince and I were responsible for handing them out, knowing how eager we both are to promote the game, we'd probably have dished them all out by now. Okay, so go and see Margaret to claim your casket of tomes, use it to find another player, beat them in a duel, and then come back here. But even for the Traveler, that's only 2 wins in total. What about the last one? I shall choose the final contestant he must beat in order to become an official TCG player, for it must be one of comparable prowess. Excellent plan, Prince. Happy dueling, both of you. Wo ist denn Margaret? Okay, aber ich denke, ich beende hier erstmal die Aufnahme. Es ist jetzt schon 1 Stunde, das war eigentlich gar nicht geplant. Ich wollte schon längst im Bett liegen, nachdem ich bei Catherine was abgegeiert hätte. Aber gut, ja, so ist das, so passiert das manchmal. Ich weiß jetzt nicht, inwieweit euch geniale Beschwörung gefällt, ob ihr da was sehen wollt. Soll ich die wartet mal, ich gehe mal kurz raus, nicht, dass die mich draußen zuquasselt. Ansonsten beende ich hier jetzt aber die Aufnahme. Okay, ich glaube, sie lässt mich in Ruhe. Ja, alles klar. Ihr könnt mir ja mal sagen, ob ihr jetzt noch das Ende der genialen Beschwörung sehen wollt. Ich mache das jetzt nicht weiter. Ja, oder ob ihr sagt, okay, ich habe das jetzt einmal gesehen, ich muss das jetzt nicht unbedingt noch einmal, ja, ich muss mir das jetzt nicht noch einmal zu Gemüte führen. Könnt ihr mir ja mal gerne sagen, ich warte dann so lange mit dieser Quest. Und ja, dann danke ich euch wieder einmal fürs Zuschauen.
Auch wenn das jetzt wieder etwas chaotisch war. Dass wir direkt ins Geschehen reingeworfen wurden. Und ja, bis zum nächsten Mal dann, ne? Bye, bye!